Er wird doch nicht... Okay, die Krokos sind noch klein, aber das sind echt viele. Für den 7 Jahre alten Rex Dinkelman ist Schwimmen mit den kleinen Beißern das Normalste der Welt. Sein Vater Dingo ist Wildtierforscher in Südafrika und betreibt einen Reptilienpark. Hier züchtet er unter anderem Krokodile. Seine Kinder wachsen also mit verschiedenen Wildtieren auf. Baden mit riesigen Schlangen oder kuscheln mit flauschigen Spinnen. Ja, mit solchen Bildern geht der 7-jährige Rex gerade viral. Aber hier geht's nicht um eine Mutprobe. Die Dinkelmans möchten die Menschen über die Tiere aufklären und so zu ihrem Schutz beitragen.